Hallo und willkommen zu unserer Serie Mein Laptop von innen. Hier möchte ich euch in einem schnellen Überblick zeigen, wie ihr den Akku tauscht und wie ihr an die wichtigsten Komponenten herankommt, wie SSD, RAM, Lüfter. Ich zeige euch dabei das Innenleben des Laptops. Ich zeige euch auch, was es an Tipps und Tricks noch gibt, was ihr vielleicht beachten müsst. Und dass es im Grunde genommen nicht so schwer ist, einen Laptop aufzuschrauben und an die einzelnen Komponenten heranzukommen. Legen wir los. So, wir haben hier, wie man gut sehen kann, ein Asus VivoBook 17. Und ich zeige euch auch gleich, wie ihr an die genaue Modellnummer herankommt. Aber zuallererst trennen wir mal das Laptop vom Ladekabel. Die genaue Modellnummer finden wir bei diesem Gerät auf der Rückseite. Ziemlich klein geschrieben hier oben. Und da sehen wir die genaue Modellnummer, mit der ihr auch die Ersatzteile sehr einfach bei uns im Shop findet. Bei diesem Modell ist es übrigens so, dass man das Display zwar einzeln tauschen kann, aber man so schlecht da rankommt, dass man trotzdem die ganze Einheit abbauen muss, bevor man es tauschen kann. Die Tastatur kommt zusammen mit dem Topcase und dafür muss man dann alles aus dem Gehäuse nehmen. So, um das Laptop jetzt zu öffnen, muss man diese Schrauben hier lösen. Ich blende euch die auch im Bild ein. Und hier gibt es insgesamt 3 verschiedene Schraubenlängen. Wir haben einmal die langen Schrauben oben, dann noch mittlere, die auch in der Mitte sind und schließlich noch die kurzen, die von ganz vorne kommen. Das heißt, die am besten getrennt aufbewahren. Zum Öffnen habe ich hier ein Universalwerkzeugset benutzt. Da sind alle gängigen Schrauben und auch Aufsätze mit dabei. Sehr praktisch. Ich verlinke euch das auch in der Videobeschreibung, falls ihr da Interesse habt. Und als Aufsatz nehme ich hier einen Kreuzschraubendreher und zwar ein PH0. So, dann wollen wir mal schauen, wo genau das Gehäuse eigentlich mit der Gehäuseunterseite verbunden ist. Denn da müssen wir dann rein, um es aufzuhebeln. Und hier zum Beispiel kann man die Trennlinie ganz gut sehen. Und auch hier erkennt man ziemlich gut, wo die Verbindungslinie zwischen Gehäuse und Gehäuseunterseite verläuft. Zum Aufmachen des Gerätes benutze ich hier einen dünnen, flachen Metallgegenstand. Und dann schaue ich mal, wo ich am besten reinkomme, um eine Öffnung zu kriegen. In dem Fall fange ich jetzt hier auf der Frontseite an und dann versuche ich die Gehäuseunterseite ein bisschen nach oben zu hebeln. Mit ein bisschen Wackeln und hin und her rutschen funktioniert das immer ganz gut. Und ja, das laute Knacken gehört dazu. Das ist einfach, wenn die Unterseite aus den Einraststellen gelöst wird. Dann knackt und knirscht das manchmal, das ist aber normal. Da braucht man keine Angst zu haben, was kaputt zu machen. Und ja, dann kann man eigentlich auch schon mit der Hand meistens drunter fassen und das mit ein bisschen Rütteln und hin und her bewegen einfach abziehen. So, jetzt da wir die Unterseite gelöst haben, könnt ihr sie auch mal von innen sehen. Und so sieht dann das Gerät von innen aus. Gut, bevor wir jetzt irgendetwas weiteres machen, trennen wir aber auf jeden Fall erst einmal den Akku vom Mainboard, dass das Gerät auch wirklich keinen Strom mehr hat. Und den Akku sehen wir hier und da läuft das Kabel und der Stecker zum Mainboard. Der Stecker funktioniert in dem Fall so, dass man erst diese silberne Brücke hier so ein bisschen nach oben schieben muss. Die gibt den Stecker frei und dann kann man den von unten nach oben einfach raushebeln. Gut, was sehen wir noch? Wir sehen hier unten Platz für eine 2,5 Zoll HDD. Die würde dann über einen Adapter hier oben verbunden werden. Da sehen wir den RAM mit einer kleinen Abdeckung drüber. Hier ist die SSD ebenfalls mit einer Abdeckung.
Dann sehen wir hier den Lüfter und der kühlt über das Gehäuse die CPU und GPU. Und zu guter Letzt sehen wir hier noch das WLAN-Modul mit den beiden Antennen. Gut, um jetzt den Akku zu tauschen, muss man erstmal diese Schrauben hier lösen. Und man muss auch die Kabel, die an dem Akku heranglaufen, aus der Führung herausfädeln, dass man da nicht aus Versehen irgendwas knickt oder abreißt. Bei dem Gerät ist es auch so, dass hier alles nochmal mit Klebestreifen fixiert wurde. Auch das Akkukabel selber ist hier nochmal fixiert. Das kann man aber einfach abziehen. Da muss man sich keine Gedanken machen. Und so kommt man dann auch an die ganzen Kabel ran. So, die Schrauben löse ich jetzt hier mal im Schnelldurchlauf. Auch die Kabel fädele ich aus der Führung heraus. Die sind in dem Fall mit dem WLAN-Modul verbunden und das sind nur kleine Steckverbindungen. Das heißt, man reißt die nicht ab. Das ist okay, falls man die löst. Man kann die dann hinterher einfach wieder mit dem WLAN-Modul verbinden. Hier sieht man jetzt auch, dass das eine Kabel wirklich fast komplett um den Akku herumläuft. Da einfach genau schauen überall. Und dann kann man den Akku vorsichtig herausheben. Und ja, letztendlich ist es zwar ein bisschen Gefriemel, aber alles überhaupt nicht kompliziert. Unter dem Akku sehen wir hier jetzt übrigens auch das Touchpad. Das lässt sich in dem Fall auch einzeln lösen. Dafür muss man nur diese Schrauben hier rausnehmen und dann dieses Kabel hier noch trennen. Das ist mit einem Kippschalter verbunden, den man erst so nach oben klappen muss und dann kann man das Kabel rausziehen. Beim Wiederverbinden nur darauf achten, dass das Kabel wieder richtig drin sitzt, bis zu dieser Linie, die man hier sehen kann. Bis dahin einfach wieder reinstecken. Dann noch den Stecker zuklappen und ja, schon fertig. Um den RAM-Riegel, der hier ist, auszutauschen, muss man eigentlich nur diese beiden Klammern an der Seite so ein bisschen nach außen schieben. Dann springt er einem förmlich entgegen. Man kann den dann einfach rausnehmen und austauschen. Beim Wiedereinbau steckt man den einfach genauso wieder rein und drückt den nach unten, bis die Klammern wieder einrasten. Hier sehen wir die SSD und um die auszutauschen, muss man eigentlich nur die Schraube hier unten lösen. Und dann kann man die gesamte SSD einfach ein bisschen nach oben ziehen und zur Seite rausnehmen und gegebenenfalls durch eine neue ersetzen. Ja, die schiebt man dann einfach wieder hier rein, macht die Schraube auch wieder fest und fertig. Gut, den Lüfter zu tauschen ist hier zum Glück auch ziemlich einfach. Dafür muss man nur diese Schrauben hier lösen und dann muss man noch das Kabel, welches den Lüfter mit dem Mainboard verbindet, lösen. Und ja, manchmal hilft es einfach, den Lüfter vorher schon rauszuschrauben und rauszunehmen. Dann kommt man so besser an den Stecker ran. Die Kabel sind hier sehr dünn, da würde ich also nicht direkt dran ziehen. Eher versuchen, den Stecker seitlich oder oben zu greifen und dann mit Rütteln und Wackeln irgendwie rauszubekommen. Den Lüfter kann man dann einfach aus dem Gerät nehmen und gegebenenfalls durch einen neuen ersetzen. Und auch beim Wiedereinbau ist es oft besser, dass man das Kabel erst wieder verbindet und den Lüfter dann festschraubt. Und hier einfach darauf achten, dass der Stecker wirklich richtig fest drin sitzt. Danach muss man den Lüfter nur noch wieder festschrauben. Und ja, hat das auch erledigt. So, der Akku-Einbau ist jetzt genauso friemelig wie der Ausbau. Im Grunde genommen muss der nur wieder in das Gerät rein. Der ist auch passgenau, da gibt es nicht viele Möglichkeiten. Der wird einfach links so ein bisschen eingehakt. Man muss nur vorher eben die Kabel, die da drum herum laufen, einfach wieder in die Führung einfädeln.
dass die nicht irgendwo verknicken und kann den danach eigentlich einfach wieder festschrauben. Und ja, ich mache das jetzt hier auch einfach mal wieder im Schnelldurchlauf, sonst nimmt das Video gar kein Ende. Ich mache am Ende auch die Klebestreifen wieder drüber. Und dann, wenn man eben ein Kabel vom WLAN-Modul gelöst hat, dann kann man das einfach wieder draufstecken. Die sind auch markiert, schwarz und weiß. Und das drückt man einfach auf den Stecker drauf, dass es sich nicht mehr von allein bewegt und da einfach fest drauf sitzt. Am Ende natürlich nicht vergessen, auch das Akkukabel wieder mit dem Mainboard zu verbinden, damit das Laptop dann auch wieder Strom bekommt. Dafür den Stecker einfach von oben drauf drücken und dann die silberne Brücke nach unten ziehen. Und danach kann man den Akku auch einfach wieder verschrauben. So, die Gehäuseunterseite wird jetzt einfach wieder drauf gedrückt. Und ja, da kann man ruhig ein bisschen kräftig alle Stellen wirklich zudrücken. Auch in der Mitte. Man hört das auch immer sehr gut, wie alles wieder einrastet. Ich gehe dann am Ende auch immer einmal um das Gerät herum und schaue, dass wirklich nirgendwo mehr eine Öffnung zu sehen ist. Ja, und dann einfach wieder zuschrauben. Und ja, so schnell ging das. So, das war es auch schon wieder für dieses Modell. Wenn ihr noch Fragen oder Anregungen habt, lasst uns gerne einen Kommentar da. Und ja, ich hoffe, das Video hat euch weitergeholfen und ich wünsche euch viel Spaß beim Schrauben. Bis zum nächsten Mal. Ciao.